Zum Tauschen der Rotorblätter Ihres Flying Marios, lösen Sie erst die Schraube der Rotorblatthalterung. Ziehen Sie dann das rote Blatt nach außen ab. Stellen Sie sicher, das richtige Ersatzrote Blatt zu nehmen und stecken Sie dieses in die Halterung. Sichern Sie es nun mit der Schraube. Um ein gleichmäßiges Gewicht der Rotorblätter zu gewährleisten, vergewissern Sie sich, dass Sie nur Blätter der gleichen Bauart verwenden. Wir wünschen viel Spaß und einen guten Flug!